und plötzlich sind sie grau geworden, ohne dass wir es bemerken. Lange haben wir versucht, die kleinen Zeichen zu ignorieren. Doch dann ganz plötzlich, fast wie über Nacht, sehen wir ganz deutlich den grauen Schleier, der sich über Fell und Augen gelegt hat. Werden vielleicht durch eine Krankheit plötzlich herausgerissen aus dieser unbeschwerten gemeinsamen Zeit. Diesen Traum, dass alles einfach immer so bleibt, wie es ist. Eben noch war er doch noch ganz jung gewesen. Waren wir. Die Endlichkeit des Lebens klopft ganz leise an unsere Tür. Spätestens dann fangen wir an, unsere Tiere ganz anders anzusehen. Liebevoll streift unser Blick über ihren Körper, auf der Suche nach Bestätigung für ihr Wohlbefinden oder etwas, das wir übersehen. Wir beobachten jede kleine Veränderung, jede Appetitlosigkeit macht uns Angst. Und während er so da liegt und schläft, ganz weit weg ist, weiter als früher, möchten wir jeden Sonnenstrahl einladen, die müden Glieder zu erwärmen. Das Licht bitten, mit seiner unendlichen Kraft jede Faser des geliebten Körpers zu durchströmen, um den Zeitpunkt, das Unausweichliche, hinauszuzögern, in unendlich weite Ferne. Wir gehen die Wege langsamer als früher, die Berge weichen kleinen Hügeln. Momente, Augenblicke, für die Ewigkeit? In Gedanken versunken, ruhen unsere Augen sanft auf seinen Körper, prägen uns jede Kleinigkeit, jede Stelle ein. Vergraben die Nase ganz tief in seinem Fell, den Geruch, dieses Gefühl festzuhalten, für die Zeit danach. Jede Zelle unseres Körpers ist so eng mit dem anderen verbunden, verkörpern unser gemeinsames Leben, die vielen Erlebnisse und Erinnerungen. Immer warst du dabei und es tut schon fast weh, auch nur daran zu denken, dass der, der daneben uns geht, irgendwann nur noch im Geiste bei uns sein wird. Und plötzlich wird uns bewusst, wie viel Zeit wir verloren oder einfach vergeudet haben. Jeder Tag, jede Stunde, gemeinsam, die wir nicht nutzten. Die Jahre sind so schnell vorbeigegangen, die Zeit so kostbar, das Leben. Haben wir genug gegeben? Die Zeit mit unseren alten Tieren ist etwas ganz Besonderes. Es ist eine Zeit der Erkenntnisse, die wir durch ihre unendliche Weisheit über uns und über das Leben erfahren. Wir sollten jeden gemeinsamen Tag genießen, solange sie bei uns sind, dankbar und glücklich über jeden weiteren. Dieser wunderbare Text stammt von Silvia Rasloff.